So, grüß eich, habe die Ehre, Fort Mais am Start. Und zwar heit a ganz a besonders Spiel. Und zwar hab ich heit mit em Holzschreiner gespielt, der spielt auf PC und viele wissen gar nicht, dass es möglich ist, dass man mit einem PC-Spieler spielt und auf der Playstation, also Crossplay heißt es. Überhaupt kein Problem heutzutage, vor allem nicht bei Fortnite. Andere Spiele ist das schon ein Problem. Und zwar geht das folgendermaßen: einfach den Epic Launcher downloaden, ganz easy eigentlich. Also ich hab's jetzt schon mit zwei Kollegen gemacht. Ich hab ein Video in der Beschreibung drin, da könnt ihr es euch anschauen. Und wenn ihr jetzt einen Kumpel habt, der auf PC zockt und ihr Playstation, überhaupt kein Thema, mit dem zum Spielen. Auch Voice haut einwandfrei hin, also man kann sich einwandfrei unterhalten über das Spiel. Seht selber, den hört man auch recht gut. Ja, das war eine gemütliche Runde. Ist jetzt nicht mordsmäßig abgegangen, aber teilweise war's nicht schlecht, sag ich jetzt mal. Und zum Schluss halt ein ziemlich epischer Sniper meinerseits. Gut, ich will jetzt nicht zu viel verraten, ist auch klar. Aber ich wünsche euch auf jeden Fall viel Spaß beim Video. Ich hab jetzt diesmal gar nichts geschnitten. Ich hab's einfach gar nicht geschnitten. Wenn ihr Bock habt, schaut es ganz an. Wenn nicht, dann lasst einfach vire. Ich mein, das sieht man ja, wann die heißen Szenen kommen, ist eh klar. Aber ich wünsche euch mal viel Spaß beim Video und ab dafür. Ja, da ist einer. Wo ist er? Ah ja, ich seh ihn. Mitten im Feld. Ja, der Sniper. Ja. Ich hab ihn getroffen. Er ist hinter dir. Ich auch, er ist down. Aber wo ist der andere? Einer ist down. Endlich, Mann. Ungleich fertig. Wo ist der andere? Ja, der war sofort down. Was, der war sofort down? Einer hat da bloß einer überlebt wahrscheinlich. Okay. Geh schnell hinter und schau, ob die Kiste da ist. Hat er wenigstens was gehabt? Ich muss ja Loot haben ohne Ende. Sniper. Ja. Dickes. Weg. Ist gut, oder? Slurp, wo hätt ich noch? Ja, zwei Mini-Slurpees kann er geben. Jetzt hab ich blaue Weste. Jawohl. Ja. Wie geht's da weg? Zwei große Verbandsets. Nochmal schnell schauen. Warst du in der Hütte da hinten schon? Ja, war ich. Pampe. Ja, sollen wir zum Regenschirm? Haben wir schon alles gelootet, oder was? Da hinten ist noch der Lastwagen, da könnten noch Kisten sein. Vorne noch. Ah, stimmt, der Lastwagen. Ja, warte, gib dir mal zwei Mini. Ja. Nichts drin. Ja, ich weiß nicht, ob man nicht lieber dann noch rüberschauen, Ding. Ja, warte, ich schau noch in die zwei Hütten. Verbände, wenn's is. Kann ich noch nehmen. Hast du noch Mini-Slurp? Nein. Zum Stacken. Warte mal, was ist denn rechts? Wailing Woods. Ja, da können wir nimmer hintergehen, oder? Nicht? Na, schauen wir jetzt um. Der ist ja noch grad so drin, der Schirm. So, der Schirm, ja, der Schirm, Schirm. Ja, auf den würde ich noch gehen. Da oben sind welche. Warten am Baum. Nordwesten. Kommen auf uns. Kommt zurück. Zurück zu dir. Bleib, wo du bist. Ja. Ich hoff, dass sie mich nicht mehr sehen. Da oben schon, oder was? Schon. Hier ist auch noch irgendwie eine Kiste gleich, hab ich grad gehört. Ich seh's, der steht voll frei, Alter, den kannst du jetzt auch nicht. Schießt auf andere. Down. Snipst du? Echt, oder? Hab ihn down. Wieder gestreckt. Schieß mal aufs Ding. Geil. Wir werden wiederbeleben. Ja. Ja. Andi. Wo ist er? Alter, ich hab kein Fadenkreuz mehr. Wie gehst du denn auch? Hast du mitgehauen? Ja, der macht das mit diesen Granaten. Ja, warte, jetzt snipen wir den. Immer noch, oder? Irgendjemand läuft. Alter, wieso hab ich kein Fadenkreuz mehr? Ich flipp aus. Hab ich gestern auch gehabt. Ich glaub, da haben andere da, Alter. Den jagt der andere noch. Ja, da ist ein anderes Team da. Jetzt haben sie ihn ausgeschaltet. Müssen bei mir die anderen holen. Pass auf. Ja, von wo? Die haben da, wo ihr Loot ist. Mann, was soll ich denn da jetzt machen, wenn ich jetzt kein Fadenkreuz mehr hab? Ich flipp aus. Haben die bei dir schon, oder was? Wieder da. Ah, ich hab probiert. Wo bist jetzt du? Du baust da vorne. Warte, ich komm zu dir, oder? Oder bleiben wir getrennt? Ja, da haben sie. Einen hab ich ausgenockt. Down. Treffer. Yes. Geil. Blaue Burst, Alter. Beast. Geil. Endlich mal ein Scharfschützengewehr 2 erwischt. Drei Kills, Alter. Ah, warte mal, was nehmen wir jetzt damit? Aber, ja, ich muss die Burst aber weg da, ey. Irgendwie noch Pump herkriegen oder so? Ja, blaue Granaten nehm ich auch noch mit. Kann man immer brauchen. Ja, nix abgezogen. Verbände. Das war's. Schauen wir noch zum anderen. Ah, jetzt kommt die Zone, oder? Wo war denn der andere gleich wieder down? War doch auch irgendwo da down, ne? Da. Rechts. Wo? Muss er down gewesen sein. Da ist er, ja. Da ist nix. Doch, hier, wo ich bin. Also, okay. Hat der was? Hast du Mun oder was? Ja. Ich hab Mun, 100 Schuss, 140 Schuss. Ja, ich hab 80. 20 oder so. Fuck, ja, was soll ich denn jetzt da lassen? Kannst du Slurps nehmen, nicht, oder? Ja, dann wie viele Granaten weg. Hast du Slurps oder was? Drei Mini-Slurps sind halt da. Weiß nicht. Aber ich mag jetzt schon. Ja, die nehm ich schon mit. Warte, dann lass ich die scheiß Granaten da. Jetzt müssen wir weggehen, weil die Zone kommt, gell? Wieder. Die lilane nehm ich schon mit. Welche lilane? Die lilane Shotgun. Ah. Da müssen wir fast ein wenig Mun droppen, Alter. 20 oder so. Jetzt muss ich da wieder sparen. Wir machen. Ja, jetzt sind wir schon dran, ja, warte mal. Ich muss mal schauen, ich kann das eh nicht richtig, da werde ich dir sowieso jetzt die Hälfte droppen. Ja. Ja, warte, gib dir wieder. Ja, wobei, passt, ich hab noch. Wie viel hast du denn? Ja, da hab ich jetzt. Gib dir noch ein paar. Jetzt hab ich da wieder die Hälfte gegeben. Na ja, passt, jetzt hab ich 93. Ja, da warten wir jetzt hin, jetzt. Oh, da vorne sniped uns schon. Siehst du wo? Na, ich schau grad. Ja, genau, gehen wir da. Hinter uns kann normal nix sein, oder? Gehen wir erst einmal hinter uns, also seitlich. Da werden halt alles auch. Hey. Wo? Eher so in die Richtung. Jetzt hat ma so gleich in den Berg viere gangen. Haben uns da bis 13 sin. Also eigentlich 11. Ja. Ja, sehn du koa. Jetzt pass auf, der Berg, pass auf, dass die net snipern. Ich hab halt sau wenig Holz, ne? Ja, ich hab 400 Holz. Kann ich da die Hälfte geben, wenn's is. Ja. Gib da mal 150. Ja, war ja noch 200. Da vorne, jetzt wieder Südosten, zwei Mann. Wo? Südosten in den Gartenzaun reingehüpft. Ja, ja. Oh, fuck, den hab ich nicht gescheit gesehen. Wie viel Stück können sie? Da drin. Ah, jetzt bauen sie, jetzt bauen sie. Ja, warte mal. Stehen um. Wenn einer ruhig steht, dann kannst du schon schießen, oder? Ja, der is ganz oben am Dach gestanden. Is er wieder runnergesprungen. Ganz hinten. Muss immer ein bissel hin und her gehen. Ich hab net gewusst, wo ich herschieß, glaub ich. Alter, der schießt mit der Bow, die Sau. Ja, genau, Alter. Siehst denn du? Links oder rechts gehen sie hervor von dem kleinen Häuschen. Oder über links. Gut, zonenmäßig müssen wir auf jeden Fall auf sie zugehen jetzt. Ja. Siehst du das? Ja. Jetzt hat er auch einen Sniper. Wie machen wir's, Mais? Zone? Zone kommt, da müssen wir los, Alter. Geh weg, immer. Haben uns eine. Siehst du, wo ich bin? Ja, ja, ich bin hinter dir. Bleib nicht schon drin. Ich bin fast down. Knockt. Ah, nicht knockt, aber. Willst du healen? Hau dir den Saufkrug rein. Ja, ich habe. Hab ich nicht. Du Slurps? Oder gehen wir jetzt erst auf Angriff? Ja, wart. Ah, ich hab Slurps, ja. Bauen sich hoch, vorsichtig. Ja. Wo bist du? Ich bin hinter dir. Bauen sie noch mehr hoch. Dann bau dich du auch mal her, ha? Ah, die werden von allen Seiten beschossen, Alter. Jetzt auch nochmal hier gebaut. Ich versuche ihn zum Snipern. Oben ausgenockt. Einer ist down. Müssen wir uns eigentlich hochgehen. Ja, gib mir mal noch. Reinballern. Weiß nicht mal Reinballern, genau, Alter. Reinballern. Ganz jetzt wieder von mir. Fast down. Kannst du reinballern? Stehen jetzt frei, wart. Wart, wart, wart. Ah, jetzt haben sie abgehauen. Gehst du, oder was? Ja, du hast gesagt, reinballern. Ja, ja, aber wir müssen eigentlich fast down sein. Wollte eigentlich. Da sind sie. Rechts unten wieder. Down, jawohl. Down. Holen wir uns den Loot und ab. Wo sind die anderen? Ja, jetzt ist bloß noch einer. Na echt, oder? Ja. Drop mal einen Slurp. Ja, bloß noch. Müssen wir jetzt einbauen. Jetzt hab ich die ausgebaut, scheiße. Ja, wart, ich komm oben rein. Ah, wart, ich hab e Tür gebaut. Da geh einer. Schnell, mach zu. Ja, jetzt hab ich meinen Heal. Brauch da einen. Dann nimm da einen. Holen wir uns den letzten. Haben die jetzt gar gehabt, oder was? Hast du noch einen Slurp jetzt? Ja, einen hab ich noch. So. Oh, wo ist der? Das war ich gleich wieder. Ach so. Geh mal in die Zone, komm. Da oben ist ein Segen. Fuck, ich muss hinten rum, ich weiß nicht, wo du bist. Bist du hinter mir? Nein, ich bin vor dir. Nein. Wo ist er denn? Oben in der Base. Just. Machen wir jetzt fertig, oder? Schieß hin, ja, schieß hin, schieß hin. Ich snipe nochmal. Ist jetzt rausgegangen, oder was? Nein. Ah, fast. Jawohl! Yes! Zack! Sniper! Nein! So schaut's aus, Alter. Leck mich am Arsch, war das ein geiler Headshot. Episch, yes, Alter. Episch, geil. Boom. Geil! Geil, Alter. Geil, und ich ein Kill. Dann episch. Voll geil. Wie viel Kills hast du? Drei. Ich hab auch drei. Das lässt sich, kann sich sehen lassen. Liken und abonnieren. Riesenthema. Willst du noch was sagen? Ja. Holzschreiner, Riesenthema.